zeig uns den Weg. Führe uns zur Krippe hin, zeig, wo sie steht. Leuchte du uns voran, bis wir dort sind. Stern über Bethlehem, führ uns zum Kind. Die Advents- und Weihnachtszeit ist voller Geheimnisse, voller Erinnerungen und Gedanken, voller Zeichen, Symbole und Bilder. So auch das Lied Stern über Bethlehem, was zu meinen Lieblingsliedern im Moment gehört. Stern über Bethlehem, zeig uns den Weg. Ja, den Weg für mich selbst wüsste ich im Moment gern. Den Weg für unsere Familien, für unsere Dörfer und Städte, für unsere Gemeinden, für unsere Kirche, für unser Land, für Europa, für unsere Welt. Führ uns zur Krippe hin, zeig, wo sie steht. Ich glaube, bei den vielen Wegen, die es in dieser Corona-Zeit gibt, brauchen wir schon ein wenig Führung, jemanden, auf den wir vertrauen können, der uns den Weg zeigt. Leuchte uns voran, bis wir dort sind. Ohne ein Licht stolpern wir in der Dunkelheit, sehen wir die Steine nicht, die im Wege liegen. Wir stolpern vielleicht hier und dorthin von Bösartigkeit zu Bösartigkeit und oft auch von Fake zu Fake. Stern über Bethlehem, nun bleibst du stehen und lässt uns alle das Wunder hier sehen. Ach ja, Wunder wünschte ich mir jetzt in dieser Zeit so sehr. Knips, aus ist es. Wir sind alle geheilt, dass Corona weg ist, dass wir uns in den Familien wieder verstehen, in den Freundeskreisen wieder annähern. Stern über Bethlehem, wir sind am Ziel, denn dieser arme Stall birgt noch so viel. Und wenn wir dann am Ziel angekommen sind, merken wir oft, dass es gar nicht so ist, wie wir uns das vorgestellt haben. Kein Palast, keine Villa, kein Rampenlicht ist die Erfüllung, ein kleiner Stall. Du hast uns hergeführt, wir danken dir. Die Dankbarkeit ist eine Lebensphilosophie, ein Schlüssel zum Glück. Stern über Bethlehem, wir bleiben hier. Ja, hier möchten wir bleiben. Hier ist es schön. Wir möchten singen, tanzen, fröhlich sein. Wir möchten hier ewig bleiben. Stern über Bethlehem, kehren wir zurück. Ja, so ist es. Wir müssen zurückkehren in unseren Alltag, wie die Hirten in ihre Lebenswelt auf den Feldern damals. Steht noch dein heller Schein in unserem Blick. Da denke ich an ein Lagerfeuer, wo wir herumstanden und uns das warme Licht ins Gesicht schien. Und als wir dann davongingen, merkte ich, wie das Licht noch an mir war, in mir war. Und was uns froh gemacht, teilen wir aus. Da fällt mir St. Martin ein, der geteilt hat. Teilen wir die Liebe, teilen wir die Freude aus, die wir empfangen. Und das tut gut. Stern über Bethlehem, schein auch zu Haus. Ja, ich wünsche mir das so, dass die adventliche Hoffnung, die weihnachtliche Stimmung, die Liebe in all unseren Stuben, in all unseren Herzen einziehe. Dass wir auch Gott dort begegnen, da, wo wir alltäglich leben. Amen. Ich wünsche allen eine
gesegnete Adventszeit und ein frohes Weihnachtsfest. Bleibt behütet und gesund. Stern über Bethlehem, nun bleibst du stehen und lässt uns alle das Wunder hier sehen, dass da geschehen ist, was niemand gedacht. Stern über Bethlehem in dieser Nacht, Stern über Bethlehem, wir sind am Ziel. Denn dieser arme Stall birgt noch so viel. Du hast uns hergeführt, wir danken dir. Stern über Bethlehem, wir bleiben hier. Stern über Bethlehem, kehren wir zurück. Steht noch dein heller Schein in unserem Blick. Und was uns froh gemacht, teilen wir aus. Stern über Bethlehem, schein auch zu Haus.